Der Triceratops, der isch au richtig cool gsi. Der het drüi Hörner uf'm Kopf gha und es grosses Schild, um sich z schütze. Also uf'm Kopf obe, wie es Schild. De Velociraptor isch zwar chli gsi, aber derfür super schnell und schlau. Wow, das tönt wirklich spannend. Welche Dinosaurier hast du noch gesehen im Museum? Der Stegosaurus, den habe ich auch noch gesehen. Der hat so komische Platten auf dem Rücken gehabt und einen Schwanz mit gefährlichen Stacheln dran. Und der Ankylosaurus, den habe ich auch gesehen. Der hat so eine dicke Panzerhaut und einen Schwanz, wie ein grosser Knüppel. Und mit dem hat er sich können verteidigen gegen seine Finde. Ole Duli, Duli, Duli.